Herzlich willkommen zur Andacht in der letzten Passionswoche, in der wir Jesu Weg mit unserem Weg verbinden, wenn die Liebe Trauer trennt. Wir sind zusammen im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir beten unser Wochengebet. Ruhen in Gott. Und wenn ich meine, du siehst mich nicht. Und wenn ich meine, alles ist vergeblich. Lass mich innehalten, Gott. Aus meiner Verschlossenheit löse du mich. In meiner Blindheit suche du meinen Blick. In meiner Taubheit öffne du mein Ohr. In meiner Ausweglosigkeit führe du meinen Schritt. Nichts ist vergeblich, denn dein Erbarmen umarmt mich und ich kann ruhen in dir. Wir bitten auch um Gesundheit für alle in dieser schweren Zeit. Amen. Am siebten Tag vollendete Gott das ganze Werk, das er gemacht hatte. Und er ruhte am siebten Tag, nachdem er sein ganzes Werk gemacht hatte. Und Gott segnete den siebten Tag und heiligte ihn, denn an ihm ruhte Gott, nachdem er das ganze Werk erschaffen hatte. Worte der Heiligen Schrift. Erst mit der Ruhe Gottes ist das Werk der Schöpfung vollendet. Die Ruhe ist genauso wichtig wie das Schaffen. Ein ganzer Schöpfungstag ist ihr gewidmet. Die Sabbatruhe krönt die Schöpfung. Sie ist der Höhepunkt der Schöpfung. Gott lebt uns diese Zeit der Ruhe, des Nichtstuns, des Genießens vor. Das Sabbatgebot Israels galt auch für Sklaven und Zugtiere. Es will nicht einschränken, sondern befreien. Wenn die Arbeit zur Tretmühle wird, dann braucht es eine Unterbrechung. Das Wort Sabbat hängt im Hebräischen mit dem Wort Aufhören zusammen. Die Gesetze von Ökonomie und Markt möchten sich alle Lebensbereiche unterjochen. Darum braucht es Räume, Reservate, in denen nicht nach Leistung und Nutzen gefragt wird. Ich habe die Freiheit, mir Zeit für die Ruhe zu nehmen. Und Gott hat Zeit für mich. Jeder Tag in dieser Passionszeit kann ein kleiner Sabbat oder Sonntag für mich sein. Wir beten. Herr, ich komme zu dir, dass deine Berührung mich segne, ehe ich den Tag beginne. Lass deine Augen eine Weile ruhen auf meinen Augen. Lass mich das Wissen und deine Freundschaft mitnehmen in meinen Alltag. Fülle meine Seele mit deiner Musik, mit deinem Frieden, mit deiner Freude. Begleite mich durch den Lärm des Tages und lass den Sonnenschein deiner Liebe über mir erstrahlen. Herr, lass im Tal meiner Mühen Früchte reifen in Fülle. Amen. Liebe Schwester und Brüder, mit diesem Abend beginnt der Sonntag, der Tag des Herrn. Es ist der Tag, an dem wir Jesu Auferstehung feiern und gedenken. Dass die Zeit, in der die Liebe Trauer trägt, vorbeigeht und die Liebe wieder klar und hell in unserem Leben erscheint und uns aufrichtet. Wir begrüßen den Tag des Herrn und preisen die Kraft der Liebe Gottes, die sichtbar wird. Wir singen von diesem Licht und geben uns das Licht weiter, das uns in Liebe und Trauer den Weg zeigt. Ein Licht geht uns auf in der Dunkelheit, durchbricht die Nacht und erhält die Zeit. Licht der Liebe, Lebenslicht, Gottes Geist verlässt uns nicht. Licht der Liebe, Lebenslicht, Gottes Geist verlässt uns nicht. Gemeinsam beten wir das Vaterunser. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Wir gehen unsere Wege weiter
mit Gottes Segen. Du großzügiger und bedingungslos liebender Gott. Segne uns und sende uns. Der du freizügig und ganz umsonst das Leben schenkst, uns mit Würde ausstattest und uns mit deinem Schöpferarm immer wieder belebst. Segne uns und sende uns. Der du unser vergebliches Tun umfängst und uns hältst. Der du unsere Abgründe durchkreuzt mit deinem größten Geschenk. Deinem Sohn Jesus, unser Bruder und Herr. Segne uns und sende uns. Der du uns die Augen und das Herz öffnest für alles, was da ist und uns verwandelst und uns selbst zu schenken machst durch deinen Heiligen Geist. Segne uns und sende uns. Amen.